Euch Lifehack, wie Dyson Curls länger haben. Ihr müsst natürlich nicht unbedingt den Dyson Airwrap haben. Das funktioniert sicher auch, wenn man es mit dem Lockenstab oder so gemacht hat. Also ich habe meine Haare gewaschen und ich lasse sie Luft trocknen, bis sie aussehen, als könnte man sie nicht mehr strählen. Mir hat eine Dyson-Stylistin gesagt, dass es besser funktioniert, wenn ich keinen Hitzeschutz brauche. Jetzt wirklich föhnen. Es darf nicht mehr feucht sein. Das da ist viel zu nass noch. Es muss wirklich so da sein. Und jetzt geht's los. Auch Silo. Nicht auseinandernehmen. Alter, wie das aussieht. Jetzt alles einfach ganz normal. Am Schluss von meinem Leben, wenn ich so einen Lebensrückblick bekomme, wie auf Snapchat, ist sicher so ein Drittel einfach nur fucking Haarstyle. Es kommt eben der Trick zusammen, wenn man so ein Heatless Curl Schlafteil. Und alle so: „Ja, du kannst schon einfach über Nacht mit dem schlafen und dann ist das gleiche Resultat.“ Erstens, nein, das hebt nicht. Zweitens, ich krieg so fucking Kopfweh, wenn ich mit so etwas schlafe. Jetzt tun wir das einfach drum umwickeln. Jetzt müssen wir das einfach so lange wie möglich drin lassen und nachher rausnehmen. Und nachher jetzt ein bisschen länger als von 12 bis Mittag. Das ist das Endergebnis.